Spiel steht an und das wissen natürlich auch die Fans. Es geht um alles. In Massen sind sie ins Stadion geströmt. Und das, obwohl die Gäste das Hinspiel gewonnen haben. Aber sie glauben noch, Sebastian, an die Chance, an ihre Mannschaft. Ja, das ist ja auch ganz klar, Tom. Man hat ja immer wieder erlebt, welche Wunder es in diesen K.-o.-Runden geben kann. Das macht ja auch genau den Reiz dieser Spiele aus. Ich glaube, beide Mannschaften müssen auf die Offensive setzen und genau das macht's ja am Ende dann auch aus. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben Sie es gesehen? Und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Ja, wichtiger erster Ball jetzt hier für den Torhüter. Das gibt ihm Selbstvertrauen. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Gute Kopfballtechnik. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. So, jetzt wird's gefährlich. Und wir haben unmittelbar nach Spielbeginn gleich schon den ersten Eckstoß. Ja, gucken Sie mal, das war ein Kopfball wie aus dem Lehrbuch. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Schön geklärt. Jetzt ist er durch, jetzt ist er vorbei. Der Ball ist im Tor und das wird der Partie mit Sicherheit jetzt gut tun. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Ja, und das ist eine Spezialität dieser Mannschaft. Das Konterspiel, das passt einfach. Und davon konnten wir uns gerade wieder überzeugen. Knapp 12 Minuten hat's bis zum ersten Tor gedauert. Und jetzt sind wir mal gespannt, wann das nächste fällt. Und das war clever gepasst. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. Ja, das hat der Verteidiger gut gemacht, wie er die Situation geklärt hat. Ah, wunderbar gesehen. Jetzt hat er den Platz. Ja, und die Wiederholung zeigt deutlich, das war schon korrekt entschieden. Klasse Pass. Abgewehrt. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Was für ein Schuss. Und der knallt an die Latte. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. Und super, wie er den da rausgeholt hat. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Also wie der sich den Ball da zurückholt, Respekt. Guter Kopfball. Der Ball war gerade eben noch frei. Was für ein Tor! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Also wenn das so weitergeht, dann entwickelt sich das zu einem sehr einseitigen Spiel. In considerazione dell'altissima affluenza di pubblico registrata quest'oggi, vi preghiamo di non spostarvi dal vostro settore. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So unglückliches Zweikampfverhalten, da kommt er einen Tick zu spät und deswegen sieht er Gelb. Gelbe Karte nach dieser rüden Attacke, gut gesehen vom Unparteiischen. Ja, was für ein Solo. Ja, kein Problem, einen solchen Flankenball abzufangen. Oh, jetzt hat er den Ball verloren. Wunderschönes Zuspiel. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. So, und dafür bekommt der gefoulte Spieler einen Freistoß zugesprochen. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Und was für ein Treffer. Absolute Spitzenklasse. Und das macht er mit viel Gefühl. Und am Ende ist der Ball im Tor. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. Tja, das haben sie sich selbst zuzuschreiben. Ein Freistoß aus dieser Entfernung, der ist immer gefährlich. Ed ecco il vincitore dell'estrazione di oggi. Il biglietto estratto è il numero 3. Nach den ersten 45 Minuten steht es 3:0. Ja, wenn sie so weitermachen in den zweiten 45 Minuten, wird sich hier nicht mehr viel ändern an dem Ausgang. Da wird nicht mehr viel passieren. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Und das ist super, wie er da reagiert. Alles richtig gemacht und den Ball aufgenommen. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, da muss die Abwehr besser aufpassen. Der steht ja ganz alleine vor dem Tor. Zum Glück für die Hintermannschaft wird auf Abseits entschieden. Ja, das war ein klasse Kopfball. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. So, und jetzt müssen sie schnell umschalten von Defensive auf Offensive. So, den muss er jetzt verwandeln. Und er ist drin und glauben Sie mir, man versteht hier sein eigenes Wort nicht mehr. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Sie haben immer noch einen hohen Rückstand, aber vielleicht schaffen sie es ja noch. Ja, jetzt hat er ihm den Ball abgenommen. Oh, per Kopf, warum nicht? Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Ja, für den Stürmer natürlich bitter. In der Abwehr stehen sie gut und jetzt stand er auch noch im Abseits. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Klasse wie sie den Ball zurückgeholt haben. Guter Einsatz. Zieh ab, Junge! Ja, den hat er vielleicht nicht voll getroffen, deswegen geht der Ball klar am Tor vorbei. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Der Verteidiger kann klären. Er läuft auf das Tor zu. Das war beim letzten Augenblick, dass er da irgendwie mit den Fingerspitzen noch hinkommt, der Torhüter. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Super Parade des Torhüters. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, das Kopfballspiel, das beherrscht er wie aus dem Lehrbuch. Oh, das sieht aber ganz vielversprechend aus, diese Situation jetzt. Souverän gemacht. Ja, das sieht der Trainer gern. Ja, das ist einfach. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Über mangelnde Beschäftigung kann er sich hier wirklich nicht beschweren. Er hat seinen Vorderleuten hier schon ein paar Mal die Führung gerettet. Ja, technisch sauber sein Kopfballspiel. Und wie er den Ball erobert, super gemacht. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Ja, da bringt er zwar die Fingerspitzen noch an den Ball, aber der ist immer noch heiß. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Genau so stellen wir uns das vor. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Nutzt er die Chance. Tor! Sie haben die Chance genutzt und diesen wichtigen Treffer erzielt. Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, und im Moment ist hier ein Tor schöner als das andere. Der Trainer wechselt aus. Ja, eine Minute gibt's noch obendrauf. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Oh, der Schiedsrichter unterbricht das Spiel und entscheidet auf Freistoß. Tja, wie willst du einen Torwart mit so einem Ball in Verlegenheit bringen? Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Und jetzt muss er schießen. Oh, das könnte abseits gewesen sein. Müssen wir uns noch mal anschauen. Ja, die Abwehr steht klasse, souverän. Ja, und sie haben's geschafft. Und der Schiedsrichter pfeift das Spiel ab. Und die Mannschaft feiert. Sie sind eine Runde weiter. Oh, das Spiel ist zu Ende und eine ganz, ganz bittere Niederlage. Vielleicht sogar eine unnötige Niederlage. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.